Es gibt was von Wege im Sonnenschein, das Lächer und Lächer brausen. Es zieht sich herunter in Büchseln rein, und kennen der Herr und der Schammer der Herr, erfüllen die Seele mit Grausen. Und wenn mir die schwarze Giselle fragt, was grüßt, was ist Blütsost in der verwegene Jagd? Was ist Blütsost in der verwegene Jagd? Was kostet im Tage die Himmel der Schmacht, was schlagen die Schwerter zusammen? Wie der Ziege bleibt, was schlagen die Schmacht, unterfolge der Feier, die Sprecher der Wacht, und voll an die flottigen Flammen. Und wenn mir die Himmel die Schmacht, hat sich gleich gefragt, was war, was war Blütsost in der verwegene Jagd? Was war Blütsost in der verwegene Jagd? Was war Blütsost in der verwegene Jagd? Vielen Dank.